Mein Name ist Patrick Sachse, ich bin Senior Product Manager bei Microhybrid und möchte euch heute ein Inbetriebnahme-Video unseres Evaluation Kit zeigen. Zu sehen ist hier unsere Haupteinheit zum Anschluss von Infrarotkomponenten, Schnittstellenplatinen und eine Küvette, die ich im Nachfolgenden detailliert zeigen werde. So, erstes Teil und Hauptkomponente dieses Evaluation Kits ist natürlich unser Main Unit, die verschiedene 4 Eingänge hat, im Prinzip zum Anschluss von Infrarotkomponenten und einen separaten I/O-Eingang, der in der Lage ist, von externen Signale einzutriggern. Ebenfalls in der Box enthalten sind die Anschlussplatinen für die Detektoren, hier die Thermoball-Detektorenplatine. Ebenso enthalten die Anschlussplatine für die Pyrodetektoren, und die Anschlussplatine für die Emitter. Zur Konfiguration der Infrarotkomponenten sind 4 Konfigurationsplatinen vorhanden, die die Unterscheidung zwischen Single-Gas und Multigas realisieren. Zur Montage der Infrarotkomponenten ist eine Küvette mit 5 cm Länge enthalten. Für den universalen Einsatz ist ein Steckernetzteil mit verschiedenen Steckmöglichkeiten vorhanden. Für den Anschluss an einen PC ist ein USB-C-Kabel vorhanden. Die Kabel zum Anschluss der Detektoren an die Main Unit und ein I/O-Kabel zum Anschluss an die kundenspezifische Schnittstelle. Damit ihr sofort erste Erfahrungen sammeln könnt, ist im Set weiterhin enthalten für CO2-Messungen IR-Detektoren und 2 Emitter. Im ersten Schritt fange ich an, den Emitter auf das Emitterboard zu montieren. Dabei nehme ich das Emitterboard und den mitgelieferten Emitter. Bei dem Zusammenstecken ist darauf zu achten, dass die Orientierung übereinstimmen und dass bei der Montage die Pins nicht verbiegen. Im zweiten Schritt montiere ich den Detektor auf die Detektorplatine. Hier ist ebenfalls darauf zu achten, dass die Orientierung der Detektoren mit der Nase übereinstimmt. Ich habe jetzt den mitgelieferten Dualdetektor auf der Platine montiert und setze jetzt auf die Rückseite das Kodierboard für Single-Gas. Auch hier ist darauf zu achten, die Pins nicht zu verbiegen. Im nächsten Schritt bereiten wir die Küvette zur Montage der Infrarotkomponenten vor. Dazu entferne ich die vormontierten Schrauben. Alle Schrauben wurden entfernt und ich beginne mit der Montage der Emitterplatine. Dazu entferne ich die Schutzkappe und montiere den Emitter an einer Seite der Küvette. Die Ausrichtung ist automatisch gegeben. Im nächsten Schritt montiere ich die Detektorplatine auf die Küvette. Bitte beachten Sie, dass die Küvette nicht gasdicht ist und entsprechend Sicherheitsmaßnahmen ergriffen werden müssen. Zur Montage entferne ich als erstes die Schutzkappe und montiere die Detektorplatine auf die gegenüberliegende Seite und nutze die mitgelieferten Schrauben zur Fixierung. Die Montage der Komponenten an die Küvette sind abgeschlossen.
Im nächsten Schritt verbinde ich die Emitterplatine mit dem mitgelieferten Kabel und verbinde ebenfalls die Detektorplatine mit dem Verbindungskabel. Die Montage der Küvette mit den Infrarotkomponenten ist nun abgeschlossen. Im nächsten Schritt verbinde ich die Küvette mit der Main Unit. Dazu nutze ich die eingelassenen Magnete, um die Küvette mechanisch zu verbinden, und verbinde Interface 1 mit der Detektorplatine und Interface 2 mit der Emitterplatine. Die Montage des Evaluation Kits ist nun abgeschlossen. Im nächsten Schritt verbinde ich das Evaluation Kit mit dem mitgelieferten Steckernetzteil und zur Verbindung des Evaluation Kits mit dem PC die USB-C Schnittstelle. Die Hardware ist vollständig montiert. Im nächsten Schritt erfolgt die Softwareinstallation auf einem PC. Wir haben nun in wenigen Schritten die Montage des Evaluation Kits abgeschlossen und ich wünsche Ihnen viel Erfolg bei Ihrem Gasmessprojekt.